Ist Ihre Absatzplanung einfach und effizient? Ich zeige Ihnen heute ein Tool, mit dem Sie Optimierungspotenziale in Ihren Prozessen erkennen können. Mein Name ist Katharina Breitenmoser, Projektleiterin im Bereich Smart Industries. Zusammen mit Herrn Niedermeyer von der Rasenmäher AG schauen wir uns heute an, wie unsere Software WaySuite Sie bei der Absatzplanung unterstützen kann. Herr Niedermeyer, mit welchen Herausforderungen sehen Sie sich in Ihrem Bereich tagtäglich konfrontiert? Als S&OP-Manager bin ich für unsere Absatzplanung verantwortlich. Wetter- und marktbedingt ergeben sich bei uns starke Schwankungen. Dabei ist es so, wenn die geforecasteten Zahlen zu niedrig sind, müssen wir kurzfristig ungeplante Überstunden anordnen. Sind sie dagegen zu hoch, produzieren wir viel auf Lager und hohe Lagerkosten entstehen. Wie hilft mir die WaySuite jetzt dabei, zu verlässlichen Planzahlen zu kommen? Wir haben einen integrierten S&OP-Prozess, der zuerst Ihre Absatzplanung analysiert und dann die vorhandenen Kapazitäten überprüft. Und wie genau funktioniert das? Muss ich mich jetzt mit der Historie und der Statistik beschäftigen? Nein, das übernimmt unsere künstliche Intelligenz für Sie. Diese holt sich automatisiert Ihre aktuellen Daten und analysiert sie. Für die KI ist es viel einfacher als für den Menschen, versteckte Trends, Saisonalitäten oder andere Abhängigkeiten aufzudecken. Diese Analyse verbessert die Absatzgenauigkeit deutlich. Kann ich mit Ihrer Software die Ergebnisse jetzt auch planerisch weiterverarbeiten? Die WaySuite bietet dem Anwender eine Vielzahl an Unterstützungen. Zunächst einmal können die Forecast-Werte grafisch visualisiert werden. Dann können die Zahlen mit den Vorjahreswerten oder eigenen Forecasts verglichen werden. Ja, und wie kann ich jetzt sicherstellen, dass dieser Absatzplan auch kapazitiv machbar ist? Im nächsten Schritt unseres S&OP-Prozesses verproben wir die Absatzplanzahlen mit den vorhandenen Produktions- und Lieferantenkapazitäten. Hierzu werden die Absatzzahlen in Planbedarfe übersetzt, damit die WaySuite eine Produktionsplanung durchführen kann. Wenn Sie mehr darüber erfahren wollen, schauen Sie sich gerne unser Video zur Produktionsplanung an. Abhängig vom Ergebnis des Produktionsplaners muss nun die Kapazität auf identifizierten Engpässen erweitert oder der Absatzplan angepasst werden. In diesem Beispiel sind wir auf dem Handarbeitsplatz von einem Einschicht- auf einen Zweischichtbetrieb gewechselt. Ein regelmäßig rollierender Forecast ist jedoch weiterhin essentiell für Ihre Planungsgüte. Ja, aber woher weiß ich denn jetzt eigentlich, welche Materialien überhaupt in den Forecast integriert werden müssen? Natürlich muss nicht jedes Material geforecastet werden. Die Auswahl der Materialien findet mit Hilfe der Klassifizierung innerhalb der WaySuite statt. Dafür werden die Materialien nach ABC und XYZ kategorisiert. Das heißt, nach Umsatz und Schwankungen der Nachfrage der Artikel. Üblicherweise werden dann nur die AX bis BY Materialien geforecastet. Die identifizierten Materialien werden automatisch in der WaySuite in den Forecast-Prozess eingebunden. Das passt. Was sind die Schritte, um die Software jetzt bei uns einzuführen? Haben Sie Interesse? Dann ist der nächste Schritt ein gemeinsamer Workshop. Zusammen erfassen wir Ihre bestehenden S&OP-Prozesse und identifizieren Potenziale für eine effizientere Planung. In einem anschließenden Projekt setzen wir unsere Beratung gerne fort. Stellt sich dabei heraus, dass ein Softwareeinsatz sinnvoll ist, führen wir zusätzlich die WaySuite bei Ihnen ein. Wir freuen uns, wenn Sie sich mit uns in Verbindung setzen.